So viel Geld habe ich mit Social Media im letzten Monat verdient. Kurz vorweg, das Video soll gar kein Flex sein oder auch irgendwie irgendetwas anderes in die Richtung. Das Video lade ich monatlich auf, um euch auch ein bisschen mitzunehmen, auf meine Journey so ein bisschen zu zeigen und aber auch das Wichtigste, um euch einfach Danke zu sagen. Ich weiß, ich sage in diesen Videos tausendmal Danke und tausendmal Merci, aber das ist einfach nur, um euch zu zeigen, wie sehr ich das eigentlich schätze. Es ist absolut nicht selbstverständlich, dass ich mit 22 selbstständig darf sein und ihr alle da außen sind der Grund. Sowieso würde es keinen Influencer auf dieser Welt geben, wenn es euch nicht gäbe. Sind wir mal ganz ehrlich da außen. Und jeden Tag, wenn ich rausgehe laufen, da außen jetzt in meinem neuen Zuhause, schaue ich einfach rauf und denke mir einfach noch, ey, danke vielmals für alles, jeder Einzelne da außen. Es ist nicht selbstverständlich, dass ihr ein Follow da lasst, die Videos schaut, ein Like da lasst. Es gibt sogar Leute von euch, die extra ins Stream kommen und sogar eine Spende da lassen. Also wirklich, merci viel, viel mal. Ich möchte mich auch nicht vergleichen mit irgendwie Leuten, die im Spital oder auf dem Bau oder irgendwo als anderes arbeiten. Verdient habe ich diesen Monat 6900 Franken. Das Ganze ist brutto, das heisst, da kommt noch